Liebling, ich gehe jetzt in mein Zimmer schlafen und du gehst auch schlafen, weil wir morgen sehr früh aufstehen müssen. Warum? Ich habe eine große Überraschung für dich. Was für eine Überraschung? Schhh. Mach mich geschwind, weil wir viel zu lang schon Freunde sind. Wer wird denn so bös sein? Man muss generös sein, über Haar zu mir. Bitte, bitte mach mich doch zur Frau, denn du kennst mich längst schon haargenau. Heirat mich schon morgen, dann bin ich geborgen über Haarzeit. Liebling, weißt du denn lange nicht schon bange nach dem Hochzeitstag? Bitte, bitte sag, wann schreiten wir als Paar zum Traualltag? Bitte, bitte heirat mich, der schwind, ehe mich ein anderer freier findet. Bitte, mach mich glücklich, möglichst augenblicklich und mein Traum ist wahr.